Also. Ciao, Tamara. Bist du bereit? Ja, eh nicht so. Ich mag eigentlich gar nicht. Du kannst dir auch gleich etwas machen, he? Ich bin da nicht allein. Wenn wir noch einmal herfahren einfach. Da ist ihm noch gar kein Notruf gekommen. Ich kann da eigentlich mal so auf die Straße platzieren, weil da komme ich aber schlecht raus. Ich glaub, Jesus Gott, sind das alles Lowrider-Karren? Ah, Ambulance 152, you have a new call out. Ja. Unknown person reported laying in a park. Eine unbekannte Person. Oh. Person is reported to be lightly clothed. Transmitting the location now. Hurry up. Over. Ja, Scheissdreck, jetzt bin ich da in der falschen Spur rein. Hä? Ja, lass, ich sollte da schnell. Ah, shit. Keep your eyes open. Fuck. Obdachlose Person. Liegt im Park am Boden. Okay. Ja, aber das ist jetzt nicht euer Ernst, oder? Weil ein Fußgänger in mein Auto reinsäckelt hat. Ja, aber nein. Ja, ich muss doch ein bisschen besser auf Fußgänger Acht geben, weil also nicht nur, dass ich sie nicht überfahre, sondern muss ja sehr darauf schauen, dass sie nicht einfach in mein Auto reinsäckeln aus Dümme. Ja, jetzt geht es halt einfach länger. Wenn es so dumme Unfälle gibt, dass Personen in meinen Krankenwagen reinsäckeln, dann muss halt die verletzte Person noch länger bleiben liegen. Da kann ich also auch nichts dafür, hä? Sag mal. Oh, das Krankenhaus markiert. Ja, ich sollte auch den Notrufplatz markieren, das wäre gescheiter. Aber das Krankenhaus ist auch mal ganz in der Nähe. So. Ja, shit. Ja, lass, ich muss jetzt hier halt in den Park reinfahren. Nee, ich kann schlecht mittragen da. Also. So, gut. Ah, shit. Haben schon wieder gehornet. Okay, mal langsam schauen. Ja, also. Was ist da passiert? My head hurts. Kopfweh. Ja. Habt ihr irgendeine Decke oder Jacke dabei? All my belongings in the cart were taken. Geklaut worden, okay. Mal schnell schauen da. Er hat kalt. Okay. Dann müssen wir den. Nee, das ist auch verbretscht worden, so wie das aussieht. Oder umgekühlt einfach. Hat der einen Namen? Raphael Harper, 59. Okay, das ist der Raphael. Umweltgefahr. Kälte ausgesetzt. Grüß euch wohl. Habt ihr gesehen, was passiert ist? Kennt ihr den Typ? I don't know this person. I just found them and couldn't look away. Okay, das ist aber nett von euch. Super, merci vielmals. Jetzt haut ab. Lass Tamara, wir müssen den hier rein tun und dann hure aufwärmen. Weil der ist stark unterkühlt. Gell, Tamara? Machst bitte, was ich sage. Hä? Nicht geht jetzt auf die Seite. Heiland, Donnerwetter. Nein, das regt mich dann auf. Ja, jetzt? Das kann ich ja gar nicht mehr machen. Mich verarschen. Ja, nein, jetzt hat es mir die Trage eingeklemmt. Was ist denn auch? Jetzt geht mal auf die Seite. Ah, jetzt ist es gegangen. So. Gut. Ja, der Herr Harper. Also, Herr Harper, wir tun euch jetzt ein Ding anlegen. Ich weiss auch nicht, wie man dem sagt. Zuerst tun wir mal die Temperatur ein bisschen rauf, gell, Herr Harper? Mal ein bisschen 25 Grad oder so. Ja. Ein bisschen heiss, aber dann habt ihr auch dann wieder warm, gell? Oximeter anlegen. Was ist denn das? Oximeter. Herr Harper, wisst ihr Zufällig, was ein Oximeter ist? Noch das Fingerklippli, gell? Ui, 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 ui. Ihr seid stark unterkühlt, Herr Harper. Ja, ihr könnt doch nicht einfach die ganze Zeit auf dem Bänkchen rumliegen. Geht's eigentlich noch? Nein, also. Herr Harper. Ah. Wie seid mir auch einer. Also, machen wir jetzt mit euch. Muss ich echt die Temperatur noch höher aufdrehen? Wir müssen den Thermostat halt 30 Grad mal. Also, Herr Harper, wir bringen euch mal ins Spital. He? Das kommt schon gut. Ihr habt jetzt 30 Grad hinter im Krankenwagen und fühlt euch jetzt wie in den Ferien. Ja, wie am Strand oder so. Dann bekommt ihr dann schon wieder warm, gell? Euer Blutdruck, der sinkt dann auch sicher auch, wenn ihr ein bisschen warm bekommt. Ich weiß auch nicht, was das miteinander zu tun hat, aber vielleicht, he, Herr Harper. Also, seid ihr verwandt mit dem Charlie eigentlich? Charlie Harper? Nicht? Also. Ja, hätte ja können sein, oder? Oh ja, eure Temperatur geht langsam auf. Steigt ab, ihr seid jetzt schon bei 32 Grad. Und gut, Herr Harper. Kommt schon gut, Herr Harper. Ihr müsst einfach innerlich warm werden. We take over from here. Ja, da habe ich, glaube, alles richtig gemacht, he, so wie das aussieht. Tamara, komm. Ja, du bist mir nicht so eine grosse Hilfe gewesen beim Herrn Harper. Er hätte schon auch etwas können machen. Hey, jetzt, gell, Mele. Kann nicht alles machen, gell. Ja, es kann halt nicht jeder so gut sein wie ich, gell? Tamara, hä? Dispatch. Oh, Achtung. Ambulance 152, we need immediate response. Alarm for ambulance 152. Get ready for a new call out. Ja. Gunshots were reported close to a Oh, local shit. bar. Gunshot, das klingt gar nicht gut. Also, es ist geschossen worden. Oh shit. Sorry, ich habe nicht gesehen. Ich habe gerade gelesen, was die da reden, excuse. Ja, hat eine Schiesserei gegeben bei einer Bar. Tamara, bist du bereit? Ja, shit. Müssen wir gerade ein bisschen zeigen, was wir können, auch. Mal schauen. Die huren Drecksfußgänger, jetzt hauen mal ab. Wenn ich einen Fußgänger überfahre, ich sage dir, sie verhauen euch noch ab. Da, ich komme. Ja, ich bin da. Das war das Horn, für dass ihr wisst, dass ich da bin. Okay. Uiuiuiui. Grüß dich miteinander. Something's wrong with my head. Mit deinem Kopf, warum? Donald bist du, I have a hä? Really nasty bruise. Du hustest Blut. Please. Das ist nicht gut. Spritzendes Blut. Wo spritzt dein Blut? Ah, also wir müssen da ganz schnell heute ein Ding drum tun. Ein Tourniquet sagt man dem, gell, Donald? Patterson, Herr Patterson, wir tun hier ein Tourniquet dran. Ihr müsst eure Hosen abziehen. Da, jetzt spritzt das Blut nicht mehr so. Kann ich schnell weiter schauen, gell? Grüß dich. Chest, stomach. I'm just in a lot of pain. Brust, Bauch. Ja, es sieht nicht so gut aus bei euch, hä? Okay, die Blüten da. Herr Papuzis heisst der. Herr Papuzis, der blühtet, aber es ist nicht spritzendes Blut. Also der hat keine Arterien verletzt. Und darum muss ich euch sagen, ihr tut nicht so hure blöd. Ihr bekommt ein gelbes Bängeli für dringend. So, oh. Ja, da ist etwas, das ist nicht gut, da kann man nichts mehr machen. Grüß dich, Chest pain. Herr Nahas. Okay. Kommt schon gut, kommt schon gut. Schaut euch schnell heute an. Der hat auch kein spritzendes Blut. Das ist auch nicht so hure tragisch. Ja, schaut mal nebendran, das ist tragisch. Ihr könnt froh sein, dass ihr noch lebt, Herr Nahas. Wenn ich ein schwarzes Bängeli muss dran tun, dann ist der nicht mehr gut, der Nahas, gell? Also, dann bekommen wir auch ein gelbes für dringend. Dann nehme ich hier den schnell rein, da, hä? Der sieht mir nicht gut aus. Tamara, kannst du mir schnell helfen bei dieser Tragen da? So, wir nehmen hier den. Scheisse. So. Okay. Do something. Ja. Salut, bist du geschockt? Was ist eigentlich passiert? Looks like a typical gunfire exchange between two local gangs to me. Okay. Hure Schiesserei, hä? Furchtbar, hä? Ja. Ich muss jetzt da rein. Herr Patterson, seid ihr noch da? Kommt schon gut. Da läutet aber im Rand so. Was ist denn da los? Kalt. Blutdruckmanschette. Okay, ja, sieht nicht gut aus. Thermostat, wir müssen da die Temperatur auf. Oh, immer noch 30 Grad da drin. Ja, das ist tipptopp, das hat um kalt. Das muss ich da schnell kurz schauen, der ist angeschossen worden, ja. Arterielle Blutung. So. Okay. Sauerstoffmaske bekommt ihr mal. Tut mir's einfach nicht voll husten, hä? Das ist ein bisschen grusig, Herr Patterson. Dann muss ich euch schnell ein Spritzeli geben, hä? Salzlösung bekommt ihr, dass ihr mir da nicht alles voll blühtet, gell, Herr Patterson? Wäre noch so wichtig. Ist das hure Salz da? Salzlösung. Voilà. Dort ist still, Herr Patterson. So, eine Ladung Salz in eurem Körper, das steigt ab, da sind wir noch schnell ein bisschen die Wunden verbinden und dann können wir dann. Wisst ihr, wenn ihr nicht so hure würdet husten, dann müsst ihr auch nicht so laut reden. Herr Patterson. Nehmt euch ein bisschen zusammen, reisst euch ein bisschen am Riemen, es kommt schon gut wieder. Er hier am Bauch oben hat er auch noch Schusswunden, hä? Let's go. Ja, jetzt können wir gehen, glaub ich. Dann hat man zwar hier ganz hohen Blutdruck, aber das ist halt wegen dem Medikament wahrscheinlich. Wir verreisen so schnell wie möglich ins Spital, Herr Patterson. Wir müssen einfach noch ein bisschen durchhalten. Please drive more carefully. Think about the Uiuiuiui. Sieht aber nicht gut aus mit euch, Herr Patterson. Wir müssen jetzt noch ein bisschen durchhalten. Ich glaub, Tom. Ah, Herzfrequenz bessert sich, Herr Patterson. Die machen das tipptopp, tipptopp. Blutdruck ist auch wieder in Ordnung. Seht ihr, Herr Patterson, ist ja alles gut wieder. Ui. Und schon sind wir da. Ihr habt das super gemacht, Herr Patterson. Da. Danke vielmals für euren Aufenthalt in meinem Krankenwagen, Herr Patterson. Ihr habt das super gemacht. Und ich gehe. Mir halt schon gut. Tamara, wir haben ja noch 10 Minuten, gell? Also 12 Minuten. Unsere Schicht ist noch lange nicht fertig. Komm. Es wird jetzt einfach nicht gelauert, Tamara, Gott verdammt dich. Ja, das nervt mich dann. Wir müssen dranbleiben, wenn wir schon nur eine Schicht haben, die eine halbe Stunde geht. Oh, Achtung jetzt. Ja. The accident occurred near a public parking lot. Wow, was ist An passiert? accident was reported with one person involved. The patient is reported to be in severe pain. The location is being sent to Ja, you was ist denn los? Sagt ihr mir jetzt nicht mehr, was los ist? at this moment. Move quickly. Over. Eine Person. Und was ist passiert? Sagt mir, das sagt ihr mir nicht, der Pisser. Wieder alles selber machen, hä? Hier sieht man auch die Zentrale der. Uiuiui. Ja, Entschuldigung. Jetzt bin ich gerade ein bisschen schnell gekommen. Jo! Ja, weißt du, die Rettungsgassen sind schön und gut, aber dort passe ich einfach Gottverdammt nicht durch. Ja, ich habe ein breites Auto. Ich gehe da einfach wieder rüber. Should be fine. So. Achtung jetzt. Ich komme! Uiuiui. Ich bin da gerade ein bisschen krass hergefräst. Aha, er hat gechattert. Und das hätte er mir nicht können sagen, es soll Autounfall geben. Ja, das wäre noch so wichtig, oder? Mhm. Am Auto geht's dem gut? Nicht, hä? Aber das Auto müsst ihr da selber schauen. Ich schaue zu den Personen. Grüße. My left lower leg, it's painful. Schon? Wieso? Was ist passiert? Kopfweh hat er auch noch. Aber nicht so gut, hä? That car came out of nowhere. I don't remember much afterwards. Könnt ihr euch nicht mehr so erinnern? Mhm. Ja, das kann es geben. Ihr wisst, wie der heisst. Sophia Popov. Ja, das ist richtig. Ja, genau so heisst ihr. Also, Frau Popov, wir tun euch schnell gleich. Entschuldigung, Frau Popov, dass ich lache, aber euer Nachname gefällt mir noch. Schnelle Augenbewegung. Was hat jetzt das zu bedeuten? Starke Blutung. Aha. Also, Frau Popov, wir tun euch schnell einladen. Tamara. Hure geiler Name, gell? Frau Popov. Also. Gut, Frau Popov. Gring einziehen. Eieieiei. Also, Frau Popov. Zuerst tun wir euch Fingerklippli dran. Oh. Wieso hustet jetzt der? Dann bekommen die irgendwie nicht so Luft wahrscheinlich. Hä? Heart rate approaching normal levels. Danke, Tamara. Also. Hämorrhagischen Notfall habt ihr. Ja, venöse Blutung. I think I'm running a fever. Fieber? I think Nein, der hat kein Fieber, das ist schon gut. So, Frau Popov, wir müssen euch schnell den Scheichen verbinden. Aber so wie die husten, das gefällt mir nicht so, Tamara. Trouble catching my breath. Er hat Schwierigkeiten zu schnaufen. Okay. Heart rate is going up. Scheiße. Heart rate Scheiße. Is going up. Ja, ich sehe es, ich sehe es. Ich weiß noch nicht, was machen. Heart rate is going up. Halt die Schnurren, Tamara, es kommt schon gut. Der hat Panik. Aha, ein bisschen Sauerstoff. Ja, ich bin noch dumm, Siech. Auf Sauerstoff hätte ich ja vorher können kommen. Tut mir leid. Ich muss der ein bisschen Lorazepam geben, dass sie sich beruhigt. Also ich nehme es mal an, es wäre sicher nicht schlecht. Frau Popov, ich gebe euch ein bisschen Lorazepam. Das ist, dass ihr ein bisschen ruhiger könnt schnaufen könnt. Ich glaube so, wir kommen eben auch nicht so ganz raus. Enge Gefühl in der Brust, da komme ich nicht ganz draus, was das ist. Aber es kommt gut. Eure Werte verbessern sich, Frau Popov, man kann ins Spital fräsen. So. Don't delay transport. Let's go. Ja, die dauert mir jetzt gerade ein bisschen, die Frau Popov. Das ist eine gute. Think about patient. Na gute. Frau Popov, es könnte einfach ein bisschen holpern, weil bei mir muss etwas gehen. He? Ich fräse jetzt mit Vollgas euch ins Spital. Aber ich schaue schon, dass ich da keinen Scheiß mache, Frau Popov. Please drive more Hoppla. Ja, das war ein Schild, Frau Popov. Macht euch keine Sorgen. Schon gut. Kommt schon gut. Eure Werte verbessern sich. Sauerstoff bekommt ihr. Die Herzfrequenz sinkt, die war vorhin viel zu hoch gewesen. Steigt ab, Frau Popov, wir machen das super. So. Wir sind schon da, Frau Popov. Let me see. Alles Gute, Frau Popov, Sie schaffen das schon, kommt schon gut. Ah, schau da, die ist hurti schnell. Hurti schnell war sie roh gewesen. Die hat hurti schnell mit dem Leben gekämpft, Frau Popov. Aber ich habe das geschafft wieder. Ja. Tamara, wir haben noch 4 Minuten, komm. Es wird jetzt einfach Gottverdammt immer noch nicht gelauert. Wir sind einfach immer noch nicht fertig. Die Geschichte ist fertig, wenn ich sage, es ist fertig. Tamara, gell? Heiland. Döner und Dürüm. Ui. Tamara, wir haben noch gar keinen Notfall. Wir warten jetzt hier einfach ein bisschen. Ah, Dispatch jetzt to kommt ambulance einer. 152. We need immediate response for ambulance 152. Get ready for a new call out. Aha. Gunshots were reported near a local Schon wieder nightclub. Gunshots. Ei, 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 ei. Police have reported Ich komme. Aber sag jetzt nicht, das ist wieder im gleichen Ort wie vorhin. Ja, aber hey, könnt ihr denn nicht mal schauen, dass der hier nicht so hure rumballert wird? Ja, das scheisst mir ein bisschen an, einfach jedes Mal dorthin zu fräsen. Oh, jetzt bin ich da fast in die Säule reingefahren. Ja, schau, das ist wieder genau dort, wo ich vorhin war. Glaube ich ja nicht. Also, Achtung, ich komme rückwärts, geht zur Seite. Da. Ja, das ist das Horn, für das ich da bin. Hallo. Go. Jetzt wieder Something's wrong Chat. with my head. Ja, aber da bist du nicht. Du bist sicher genau gleich von vorhin, oder? Blutige Hände. Help, please. Ja, Moment, ich komme da schon. Ihr seid der Herr Ferguson. Also, Herr Ferguson. Help, please. Ich komme dann schon, ich komme dann, wenn ich komme. Eben, du hast keine starken Blutungen. Also, mal, du hast starke Blutungen, aber spritzt nicht so. So. Do something. Ja, was ist los? Ich hure jammere Siechen. Grüße. Ja, du blütest ja nicht einmal. Einmal. Knackendes Geräusch. Ist etwas gebrochen oder so? Und da? Oh. Ja, das ist wieder die gleiche Leiche von vorher. Die liegt einfach immer noch dort. Ja, welchen nehmen wir jetzt da? Einfach einen von denen. He? Tamara, welchen willst du? Da kannst du auswählen. Hier ist ja auch etwa gleich Scheisse dran. Oh, wir nehmen den hier, der ist am nächsten. Ferguson. Der Herr Ferguson. Also, Herr Ferguson, zuerst bekommt ihr einen Fingerclip, dass wir euch können überwachen können. Er hat ein bisschen blutige Hänge, wieso ist das so? Nervt mich gerade ein bisschen. Eure Werte sind alle tipptopp, Herr Ferguson. Seid ihr ein Simulant? Noch nicht, hä? Wollt ihr ein bisschen Sauerstoff oder geht's mit Schnaufen? Ja, komm. Ich gebe euch ein bisschen. So. Also, da tun wir jetzt eure Wunden ein bisschen verbinden. Rumpf, da habt ihr auch so ein Loch drin. Ah ja, da blüht er an. He? Herr Ferguson, seid ihr noch da? Herr Ferguson? Längt, Herr Ferguson, ihr seid ja da im besten Zustand. Was tut ihr denn so hure blöd? Ich hätte ja gar nichts, der blüht noch mal ein bisschen. So. Also Tamara, wir bringen jetzt hier den Herrn Ferguson, unseren Simulant, bringen wir jetzt ins Spital. Und er ist soweit und dann kannst du hier Feierabend machen. Please drive more carefully. Think of our patients. Ja. Gut, nicht so blöd, ich muss ja irgendwo durch. Ja, aber dem Herrn Ferguson seine Werte, die sind ja auch optimal. Also, oh, ich habe noch nie einen im Krankenwagen gehabt, der so gut zu Weg war. Ui, verrückt. Da habe ich noch fast einen schlimmen Unfall gemacht. Ja, der wäre dann auch schlecht zu Weg. Ich auch. Da, Herr Ferguson, alles Gute. Let me see. We take over from here. Ja, siehst du, er war immer bei bester Gesundheit gewesen. Nur Simulanten. Tamara, machen wir Feierabend. Und das Bier kann saufen schnell, oder?